Der Herr sei mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Lukas. In jener Zeit sprach Jesus: Weh euch, ihr errichtet Denkmäler für die Propheten, die von euren Vätern umgebracht wurden. Damit bestätigt und billigt ihr, was eure Väter getan haben. Sie haben die Propheten umgebracht, ihr errichtet ihnen Bauten. Deshalb hat auch die Weisheit Gottes gesagt: Ich werde Propheten und Apostel zu ihnen senden, und sie werden einige von ihnen töten und andere verfolgen, damit das Blut aller Propheten, das seit der Erschaffung der Welt vergossen worden ist, an dieser Generation gerächt wird. Vom Blut Abels bis zum Blut des Zacharias, der im Vorhof zwischen Altar und Tempel umgebracht wurde. Ja, das sage ich euch, an dieser Generation wird es gerächt werden. Wehe euch, Gesetzeslehrer, ihr habt den Schlüssel der Tür zur Erkenntnis weggenommen. Ihr selbst seid nicht hineingegangen, und die hineingehen wollten, habt ihr daran gehindert. Als Jesus das Haus verlassen hatte, begannen die Schriftgelehrten und die Pharisäer, ihn mit vielerlei Fragen hartnäckig zu bedrängen. Sie versuchten ihm eine Falle zu stellen, damit er sich in seinen eigenen Worten verfange. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Meine Lieben, es ist entweder die Bereitschaft oder die Verweigerung zur Umkehr, zur persönlichen Umkehr. Lasse ich mein Herz weich werden und mich belehren? Oder bilde ich eine harte Schale um es herum, wo ich eigentlich im Grunde genommen im Glauben nur eine Bestätigung dessen suche, was ich fühle, was ich empfinde, was ich von vornherein meine. Die eigene innere Stimme. Aber genau genommen müssten wir Heilige sein, wenn wir wirklich darauf hören könnten. Aber gerade der Heilige tut es nicht. Erstens einmal durchleidet er zu viele dunkle Stunden, in der er scheinbar nichts fühlt oder in denen er angefochten ist, und kann gerade auf das Innere, sein eigenes Inneres nicht hören. Da würde er verzweifeln. Und zweitens weiß er, dass das Entscheidendste dann fehlt, dass er hörender, empfangender ist, dass er die Wahrheit Gottes, so wie der Mond von der Sonne beschienen leuchtet, so kann das Licht Christi nur von ihm reflektiert werden, dass er empfängt. Die Wahrheit und die Worte Gottes. Und genauso waren auch die Pharisäer, die Juden, die Gesetzeslehrer. Sie wollten selbst leuchten und sie wollten das Licht Christi nicht in sich aufnehmen. Mit 100 Fragen haben sie ihn bombardiert, um einen Schutzwall vor ihr eigenes Herz zu bauen, damit da ja nichts durchdringt,
das ihr eigenes Herz berühren könnte. Die Gefahr ist, dass wir genauso werden. Dass wir nur die Bestätigung des eigenen suchen. Dass wir nur auf unser eigenes Inneres hören und das absolut setzen. Das, was wir innerlich fühlen, bleibt vorläufig. Natürlich ein Mensch, der keinen Bezug zu seinem Inneren hat, ist nicht wirklich ein Mensch. Aber man muss sich dessen bewusst sein, dass es fehlerhaft ist, dass es unrein ist, dass vieles davon nicht so ist, wie es sein sollte, dass es in die Irre geht. Und deshalb ist das Gebet wichtig, dass Gott zu einem spricht, ist die Demut wichtig, dass das vom eigenen loslassen kann, ist das Hören wichtig, indem das Wort Gottes einen berühren und belehren kann. Wenn man der Meinung ist, jetzt bin ich schon jahrzehntelang im Glauben, jetzt habe ich das Ganze, ich als Pfarrer könnte sagen, jetzt bin ich sozusagen über 20 Jahre Pfarrer und habe das ganze Evangelium und die ganze Bibel schon ein paar Mal auf und durchgelesen. Ich kenne das alles. Und da gibt es nichts mehr zum Dazulernen. Und würde das nur etwas über meine eigene Verhärtung aussagen, meine eigene Verblendung. Das Wort Gottes ist lebendig. Und es klopft jeden Tag neu an die Tür unseres Herzens und will uns jeden Tag in neuer Weise sein Leben vermitteln. Wollen wir es herbeisehnen? Wollen wir es liebend empfangen? Dankbar sein dafür, dass uns der Herr jeden Tag aufs Neue beschenken möchte. Amen. Vergelt's Gott.